Der Winter ist vergangen, ich seh des Maienschein. Ich seh die Blümlein prangen, dass sich mein Herz erfreut. Sofern in jenem Tale, da ist gar lustig sein. Da sind Fraunacht die Geile und man schweilt die Geile ein. Wir wollen den Frühling finden, da draus auf grüner Au. Und bunte Grenze binden, aus Blumen rot und blau. Wir wollen auf den Wiesen, uns froh im Freigen drehen. Und freudig ihn begrüßen, oh Mai, wie bist du schön. Amen. Amen.